Ein Mann hat einen Traum. Er träumt von einem Stück Brachland, das ihm gehört. Ein Stück Land, das unbewirtschaftet und verwildert ist. Auch träumt er von Bienen, Wespen, Käfern, Grillen, Schmetterlingen und Skorpionen. Er träumt davon, wie die Insekten dieses Stück Land bevölkern. Vielleicht gibt die Linde was her. Na, wo sind denn die heute alle? Da kommen sonst immer Wanzen. Das sind so interessante Viecher. Weißt, dieser plötzliche Schock, den sind sie nicht gewöhnt, da lassen sie los. Und dann verlassen sie sich fallen. Einen Versuch machen wir noch. Was ist denn los? Ja, es sind die Launen der Natur. Fabre, er hat seinen Sonnenschirm umgedreht, unter einen Busch gelegt und dann mit einem kräftigen Stock kurz ruckartig gegen den Strauch geschlagen und dann fallen die Tiere runter. In Starre, sodass man sie meistens schnell erwischt. Da ist eine. Das könnte eine Jugendform von der Wacholderwanze sein. Das könnte sie schon sein. Und diese zarten Fühler, die sie hat. Wunderschön. Und das ist heute noch unter Entomologen die beliebteste Methode zum Insektenfangen, der Klopfschirm.
Voilà, ici on entre dans l'Armas par la voie officielle. Les lilas, il faudra revenir au mois d'avril. Mit 56 Jahren verwirklicht Jean-Henri Fabre seinen Traum. Er kauft ein Grundstück mit Haus in Sérignan-du-Comtat, einem kleinen Dorf in der Provence. Hier lebt er von 1879 bis 1915 mit seiner Familie. Das Grundstück besteht zu einem Großteil aus brachliegendem Land. Il va planter progressivement son jardin et le déterminer selon 5 zones. Un potager qui permettra à la famille de vivre, un verger, une zone autour du bassin qu'il fait rehausser, un bassin qui va accueillir libellules, crapauds et différents insectes d'eau, un arboretum dans lequel il plantera libocèdre et cèdre de l'Atlas, entre autres, mais aussi un armas, c'est-à-dire une zone qu'il garde volontairement en friche pour pouvoir attirer les insectes et les étudier au sein même de sa propriété. Vous voulez des abricots non traités et mangés par les insectes, ils risquent d'être très bons. Ils sentent l'abricot, ils sont très très bons. Délicieux, absolument délicieux. Hinter Fabres Garten erhebt sich einsam der Mont Ventoux. Bekannt ist der 1912 Meter hohe Gipfel als extreme Etappe bei der Tour de France. Ein kahler, windiger, steiniger Berg mit furchterregenden Terrassen, die Hunderte von Metern abfallen, schreibt Fabre. In einer Erzählung von ihm kommt Fabre in ein Unwetter am Mont Ventoux und muss umkehren. Dabei entdeckt er unter einem Stein eine ungewöhnliche Ansammlung rauer Sandwespen, die dort Schutz suchen. Und beim Abstieg sieht er den roten Apollofalter, den Bewohner der Alpeneinöde, nahe beim ewigen Schnee. Gerade beim ersten Band vom großen Insektenwerk von Jean-Henri Fabre kommt eben bei der Besteigung vom Mont Ventoux der Apollofalter vor. Und darum muss er natürlich unbedingt ins Buch rein, dann als Illustration. Genau, als Apollofalter haben wir hier. Diese Beschreibung des Mont Ventoux ist sehr lebhaft erzählt und zum Schluss kommt dann in einem Absatz der Apollofalter vor. Das ist vielleicht die beste Erzählung von Fabre, dass man einen Einstieg in sein Werk bekommt. Darum war ich jetzt gerade in der Provence und habe den Mont Ventoux 20, 30 Mal gezeichnet. Also einfach, dass man mal so diese Grundstimmung fürs Buch auch hat. Also nicht nur die Insekten alleine, sondern auch die Atmosphäre drumherum. Donc Armas en provençal vient du latin hermatum qui veut dire terre en friche. Et c'est ainsi que Fabre s'est dit, c'est ici que je veux créer mon Éden, mon jardin d'Éden pour pouvoir étudier les insectes. Sekunden, Minuten, Stunden, Tage. 30 Jahre lang beobachtet Fabre Insekten in seinem Armas. Unvoreingenommen, unnachgiebig und konzentriert. Stehend, sitzend oder auf dem Bauch liegend. Er beobachtet Knotenwespen, Mörtelbienen, Pillendreher, Prachtkäfer, Eichenspinner, Gottesanbeterinnen und viele andere Hautflügler und Gliedertiere. Er beschreibt Flügel, Beine, Kieferzangen, Larven und Kokons. Und immer gehen seinen Beobachtungen viele kluge Fragen voraus. Donc à partir d'ici, nous sortons du jardin, on va dire, de plantes ornementales et on passe entre le jardin ornemental et l'arboretum. Ici, il y a une partie qui s'appelle l'Armas. Voilà. Nous avons réintégré quelques plantes locales, de la lavande, de la sarriette, du thym, du romarin,
du fenouil, enfin toutes les plantes que l'on peut trouver en Méditerranée sont réintroduites petit à petit, et ce qui permet d'avoir des insectes totalement différents qui viennent butiner ou se reproduire dans ces plantes. On l'a retracé plus ou moins, comme Fabre a pu l'écrire dans ses souvenirs entomologiques, ce n'était qu'une partie de son jardin. C'est ici que Fabre venait régulièrement, tous les jours, étudier tous ces insectes-là. Fabre disait qu'il laissait des tiges creuses ou pleines, des ballots de bois, pour pouvoir laisser un refuge aux insectes et aux petits animaux. Alors ici, c'est ce que nous avons fait. Nous laissons des branches que nous coupons régulièrement quand nous taillons un petit peu les branches. On laisse des petits tas ici. Ça permet d'avoir des refuges pour les animaux comme l'abeille solitaire qui, dans des bois comme ça creux, va faire son nid à l'intérieur. Nous avons aussi installé, puisque Fabre en parlait, quelques pièges ou maisons à insectes dans lesquelles il observait ces insectes. Ce n'est pas vraiment un piège, c'est plus un support dans lequel il avait mis une taupe ou d'autres animaux morts qui lui permettaient d'observer les insectes nécrophores, c'est-à-dire les insectes qui vont manger les cadavres. Donc ceux qui venaient par-dessus manger les cadavres, et ils pouvaient, donc il y a des trous dans ce pot. Le jus du cadavre, bon c'est un petit peu, mais le jus du cadavre tombait au sol et ça lui permettait de voir aussi les insectes qui mangeaient les restes du cadavre. À l'heure actuelle, on se sert de cette technologie, on va dire aussi dans les sciences de la police criminelle, qui permet de voir l'état de dégradation d'un corps en rapport de l'insecte qui est dessus. Das Klassifizieren, Aufspießen und Zerstückeln von Insekten überlässt Fabre den anderen Wissenschaftlern. Er studiert das Leben der Insekten. Aber auch Experimente hält Fabre für wichtig. Die einzige Methode, Licht in das Wesen des Instinkts zu bringen, meint er. So entfernt er Fühler, sticht in Käferlarven oder kennzeichnet beispielsweise Bienen am Abflugort. Alles heikle Aufgaben. Il faut souligner quand même qu'il n'aimait pas piquer les insectes. Ne l'oublions pas. Il aimait quand même la vie, d'abord. Das systematische Anwenden von Experimenten in der Wissenschaft geht auf Fabre zurück. So, das ist jetzt meine Klausur. Mit dicken Mauern, das ist ganz wichtig. Da funktioniert das Handy nicht so richtig. Und es bleibt lang kühl. Den ganzen Sommer ist nie so heiß wie an der Donau. Und darum kann man da sehr gut arbeiten. Und man wird natürlich nie oder kaum gestört. Das ist nur, wenn Sommernachtsfeste sind, dann hört man das so rundherum. Hier ist der eigentliche Arbeitsraum. Das ist jetzt alles zum Thema Insekten. Das ist immer, wenn ich hier bin, ist der Tisch immer nur auf ein Thema bezogen. Also jetzt eben das 4000 Seitenwerk von Jean-Henri Fabre. Also ich werde jetzt wahrscheinlich die nächsten Jahre hier zum Thema Insekten arbeiten. Und Insekten gibt es ja hier genug. Also ich brauche dann am Abend nur das Fenster offen lassen, wenn das Licht brennt, kann man scharenweise herein. Es werden nicht alle gekillt, aber manches braucht man eben zum Zeichnen. Also Teil fange ich, mache dann Zeichnungen davon, Skizzen und dann, wenn ich fertig bin mit dem Zeichnen, lasse ich es wieder fliegen. Aber manche bleiben dann hier. Also eine kleine Sammlung braucht man natürlich. Auch wenn es ein bisschen brutal ausschaut, wenn man die Dinge dann so aufspießt. Das ist Biene oder Hummel. Und spannend sind auch da diese Flügel, diese Zeichnungen in den Flügeln. Aber es ist ja nicht schlimmer, als wenn man mit dem Auto unterwegs ist
Die Windschutzscheibe ist ja auch meistens voll mit Insekten dann. Also ein paar wenige werden dann fürs Zeichnen getrocknet. Fabre m'a permis d'apprendre beaucoup de choses sur les plantes, la nature, les insectes et surtout le rapport de l'homme avec l'insecte. Et une chose assez importante que j'ai pu retenir dans tout ça, c'est être très observateur. Voilà. Ça, c'est une chose très très importante, c'est l'observation. Tout part de là. Parce que des fois, on croirait en regardant comme ça qu'il n'y a pas d'insectes. Et des fois, il suffit de s'approcher très près d'une feuille et on peut voir ces tout petits insectes qui sont là, une araignée qui tisse sa toile, des œufs qui sont collés à l'intérieur des feuilles aussi. Alors tout ça, c'est Fabre qui vous apprend à observer tout ça. Donc voilà, donc ici on peut justement voir cette toile d'araignée et en observant bien, on peut chercher l'araignée. Alors ici, elle est très petite, c'est une petite araignée miniature qui est là pour piéger ces petits insectes aussi. Donc elle se sert de la plante comme support pour tendre sa toile et son piège. Voilà. Alors on peut entendre, je ne sais pas si vous entendez, on entend le bruit de la cigale. La cigale n'est pas une chanteuse. Elle n'a pas de bouche, elle ne peut pas chanter. Donc Fabre l'a très bien expliqué dans ses souvenirs entomologiques, la cigale est une musicienne. Avec ses pattes, elle produit ce son qu'on entend. La cigale vit ici, c'est une larve qui est sous terre. Et ensuite, au printemps, elle sort par un trou qu'elle fait, elle sort de terre pour ensuite s'installer dans les arbres, se développer, se reproduire et mourir. Voilà, le cycle de la vie. Alors on va essayer de trouver ces trous qui sont faits dans le sol. Voilà, donc là nous avons 2 trous ici. Et ces trous-là sont typiques. C'est de ces trous-là que la cigale sort. La cigale sort de terre, ensuite elle essaye d'arpenter un arbre, une branche pour s'y installer. Nous allons vers le cabinet de travail qui est construit depuis 1880 et qui a la particularité d'être tout à fait indépendant de la maison. C'est-à-dire qu'on devait quitter la maison pour entrer au cabinet de travail. Seine täglichen Beobachtungen notiert Fabre minutiös. Berichte über das Besondere der Insekten bei der Paarung, ihre Tricks beim Nestbau, ihr Verhalten bei der Jagd und Verwunderliches bei der Brutpflege. 4000 Seiten füllt Fabre auf seinem kleinen Schreibtisch, der nur so groß wie ein Taschentuch ist. Er schreibt über Besitz, Raub und Gewalt unter den Insekten, über Brautwerbung, Bauwerke und Mutterinstinkt. Die Poesie seiner Aufzeichnungen bringt Fabre den Beinamen Homer der Insekten ein. Seine Erinnerungen eines Insektenforschers machen ihn vor allem in Frankreich und Japan berühmt. Victor Hugo, Louis Buñuel, Marcel Proust und Ernst Jünger werden zu richtigen Fabre-Fans. Ja, wunderbar. Aber das habe ich noch nie gesehen, dass die vorne so einen gelb-grünen Streifen hat. Also da sind noch mehrere, aber das sind Hummeln, wie gesagt. Ich war dann schnell praktisch zum Freund von Fabre geworden und war sehr traurig, dass auf Deutsch gar nicht viel von ihm erreichbar ist, obwohl seine Werke sonst in, glaube ich, 13 Sprachen übersetzt sind, aber eine deutsche Gesamtausgabe nicht vorliegt. Dann habe ich zur Selbsthilfe gegriffen und habe ihn selber übersetzt.
wenn sonst niemand macht. Ich muss dazu sagen, so gut ich konnte, denn ich war im Französischen ganz ungeübt und ungebildet und habe dann nur eigentlich vom Lateinischen her, von der Sprachverwandtschaft her, das Ganze angepackt und war überrascht, wie schnell ich in die französische Sprache eingedrungen bin. Da ist eine Mauerbiene. Osmia bicolor. Die ist vorne schwarz und hinten orange. Ein ganz hübsches Biest. Das sind Tiere, die uns nicht brauchen, aber wir brauchen sie. Ja, hier sind ein paar so Insektengeschichten. Das ist ein Insektenduett auf Notenpapier. Das ist auch gerade noch am Anfang. Was haben wir da noch? So ein Insektentagebuch. Das waren so die ersten Übungen voriges Jahr, wie ich gewusst habe, ich darf jetzt den Fabre illustrieren. Dann macht man dann einfach so, einfach alles, was irgendwo über den Weg läuft, wird einfach skizziert. Nur damit man mal so ein bisschen ein Gefühl bekommt für das bewegte Insekt. Das ist ja am Anfang nicht so einfach, aber irgendwie, je öfter dass man es macht, umso besser kommt man dann rein. Und irgendwann weiß man, wie ein Insekt gebaut ist, wie es sich bewegt. Und dann reicht es oft, wenn das irgendwie so ganz schnell irgendwie unterwegs ist. Es ist ja oft nur so ein Bruchteil einer Sekunde, den man irgendwie mit dem Auge wahrnimmt. Aber die Hand weiß dann, wie man den Rest irgendwie zeichnen könnte. Der Weg zu Unabhängigkeit und Ruhm ist lang und hart. Als Fabre endlich sein Anwesen kaufen kann, lässt er es von einer hohen Mauer begrenzen. Draußen lässt er Geldnot und Konflikte mit der Lehrmeinung. Geschützt vor Wind und Neugierigen kann Fabre ungestört seine Insekten beobachten. Hinter der Mauer nennt er sie »meine schönen Insekten«, »meine geschäftigen Hautflügler« und bittet sie um Entschuldigung, dass er sich erst jetzt um sie kümmern kann. Dans le village, il était considéré comme le fada. C'est un terme provençal pour dire l'original, la personne un peu particulière, voire le fou. Bevor man ein so großes Werk illustriert, sind ja doch immerhin 4000 Seiten, da macht es schon Sinn, dass man einfach ein ganzes Jahr vorher gewisse Übungen macht, wie man präparierte Insekten zeichnet und genau studiert und dann auch die bewegten Insekten zeichnet. Weil eben bei Fabre die lebenden Insekten wichtiger sind als die toten Tiere. Ich habe mich immer wieder gerne mit Autoren beschäftigt, die es sehr genau beobachtet haben. Aber so intensiv wie bei Fabre habe ich es vorher in der Literatur noch nicht kennengelernt. Also diese unglaublich jahrzehntelange Beobachtung von einzelnen Insekten, wie sie leben, wie sie miteinander leben, wie sie überleben, wie sie sich verwandeln, ist ja unglaublich spannend. Also man liest ja einen Text von Fabre wie einen spannenden Roman. Es wird ja nie langweilig.
Je pense que Fabre, comme nous, était Capricorne de signe, comme nous deux. Tous les gens qui travaillent dans ce jardin sont des Capricornes. Je ne sais pas si c'est un rapport, mais Fabre était quelqu'un, je pense, d'assez, pas solitaire, mais un petit peu quand même. Il s'était mis ici, il avait fermé son jardin, et il ne voulait pas trop qu'il y ait de monde qui vienne le déranger dans son travail. Hormis sa famille, avec qui il travaillait beaucoup, il passait beaucoup de temps. Les insectes devaient plus l'intéresser que l'homme. En fait, il voulait observer les insectes, mais pas être observé. Das ist einfach das genaue Beobachten, wie ein Tier gebaut ist, wie es sich bewegt. Ja, und natürlich die richtige Feder und die richtige Atmosphäre beim Zeichnen, gewisse Ruhe. Und wichtig ist, dass einfach dass man Zeit hat und dass der Tag frei ist von anderen Terminen. Also man kann sich einfach nicht irgendwie hinsetzen und sagen, jetzt habe ich gerade eine Stunde Zeit, jetzt zeichne ich schnell. Das wird nichts. Also es braucht immer so ein Open End. Also jeder Tag muss keine Ewigkeit sein. Also was nicht beim ersten Durchgang aufs Papier kommt, das wird dann nichts mehr. Also nachträgliche Korrekturen bringt eigentlich immer eher Langweiligkeit aufs Blatt. Aujourd'hui, je vais faire du désherbage, parce que là, c'est la partie en fait d'agrément. On pourrait dire c'est la partie de présentation au niveau fleurissement du jardin. Et là, il faut que ça soit pratiquement tout le temps propre. Bon, on n'enlève pas tout, mais on enlève vraiment les plantes envahissantes en fait. On fait ça aussi pour montrer aux touristes les différentes floraisons qu'on peut avoir dans le sud. Parce que c'est différent, au niveau plantes midariennes sont différentes par rapport à celles du nord en fait. Alors c'est vraiment des plantes faut qu'ils s'acclimatent aux conditions climatiques du sud, en sachant qu'on a un été très très chaud et un hiver qui peut être très froid. Alors c'est des plantes qui sont vraiment acclimatées à des conditions extrêmes.
Comme on est dans le jardin de Fabre, il n'y a pas de produit du tout. Pour voir le maximum d'insectes. Alors tout le désherbage, les massifs, se fait à la main. C'est une anecdote, on dit qu'il a été dans le village sur 36 ans à peu près 30 fois. Voilà, alors ça veut tout dire en fait. C'était un peu un ours je pense. Alors je plante des plantes dans ce potager parce que en fait nous avons recréé ce potager depuis l'ouverture de l'Armas, puisque Fabre à l'époque avait un potager aussi. Il en parle dans ses souvenirs entomologiques. Le potager à cette époque il servait à nourrir la famille et Fabre en profitait aussi pour étudier certains insectes. Par exemple des insectes qu'il y a sur les haricots, donc j'ai semé des haricots aussi. Il parle aussi de la mouche, de la carotte, de la pyrite du chou, tous ces insectes-là. Donc Fabre utilisait son potager aussi comme laboratoire vivant. Ici on peut voir au potager, j'ai laissé les artichauts monter en fleurs. Et c'est intéressant, voilà. Là on a deux petits insectes qui sont en train de se reproduire. Il lui frotte le dos là, il est en train de frotter le dos pour certainement exciter sa femelle. Fabre aurait essayé de savoir ce qui se passait là. Ils se grattent entre eux avec leur trompe. C'est bizarre cet insecte. Il y a des fois des insectes qui sont très laids. Ils ne sont pas tous très jolis. Natürlich dreht sich bei den Fabres alles um Jean-Henris Insekten. Die Beobachtungen werden jeden Abend, wie heute, Fernsehsendungen diskutiert. Doch umgekehrt ist Fabre auch ein fürsorglicher Vater. Seine Kinder sind ihm wichtig. Er unterrichtet sie selbst. Fabre était un solitaire, ingénieux, certainement très capricieux, mais un grand solitaire. Der Drang zu lernen und zu lehren beherrscht Fabre sein Leben lang. Er kommt aus einer armen Familie. Im Eigenstudium holt er Diplome nach. Er lehrt Physik, Mathematik und Chemie. Für den Unterhalt schreibt er etwa 100 Lehr- und Sachbücher, auch über Botanik, Geologie und Astronomie. Immer darauf bedacht, dass die Inhalte anschaulich, begreifbar vermittelt werden. Fabre gilt als Vorläufer der Pädagogik von Freinet. Fabre se lit comme un roman de la vie, Voilà, c'est ça qui est intéressant avec Fabre, c'est qu'on apprend beaucoup de choses et c'est raconté d'une façon où tout le monde a envie de rentrer dedans, dans un monde d'enfants, dans un monde de nature, de beauté. Et ça c'est super. Fabre a une façon d'écrire magnifique et surtout de transmettre ses connaissances. Il n'avait pas le temps de tout faire, donc il se servait beaucoup de sa famille pour travailler avec lui. Il les occupait toujours à faire différentes choses. Je me rappelle avoir lu dans les souvenirs entomologiques qu'il demandait à sa fille et à son fils de compter les fourmis qui montaient le long, par exemple, d'un arbre, et l'autre comptait celles qui descendaient. Voilà. Pour essayer de savoir est-ce qu'il redescendait le même nombre de fourmis que ce qu'il en était monté. Alors ces enfants passaient des heures à observer, à chercher les insectes et des fois les compter pour leur père. Ja, ich bin schon Kauz, aber ich bin's gern. Diese
ungeheure Konzentrationsfähigkeit, sich stundenlang mit einem Tier zu beschäftigen und diese Ausdauer, ein Leben lang mit den Insekten richtig zu leben. Er bezeichnet sie als seine Freunde und es liegt mir auch. Das ist auch so ein praktisches Instrument. Das ist für Hausfrauen entwickelt zum Spinnenfangen, weil die sich selber nicht anfassen trauen. Sehr schön. Und dann zu. Die hat sich rausgezwängt. Schau mal diesen Brummbär an. Ich kenne sie nicht mit Namen. Eine fast rein schwarze Hummel. Da stehen also noch einige von den Fabre-Heften, in die ich meine erste Übersetzung reingeschrieben habe. So ungefähr 1600 Seiten etwa. Dieses Staunen über die Fähigkeiten, über diese Instinkte, die die Tiere haben, diese unerklärlichen Fürsorge die zwischen Mutter und Kind, wie die Grabwespen, die selber von Honig leben, dass die wissen, meine Kinder brauchen einmal Fleisch, die brauchen Raupen zum Fressen. Sie, die selber gar keine Raupen frisst, sie weiß das einfach und handelt danach mit einer bewundernswerten Stetigkeit. Und jede Grabwespe macht es wieder so wie ihre anderen, wie die Vorfahren. Es ist einfach unglaublich. Und sowas kann man eben nur in der Natur studieren, wie der Fabre, der auf dem Bauch liegt, stundenlang und diese Tiere beobachtet. Fabre, pour moi, c'était un observateur, voilà, avant tout. Un observateur de la vie et de la vie en général, de tout, puisque Fabre a tout étudié, l'astronomie, les mathématiques, toutes les sciences l'intéressaient. Donc je pense que, d'après ce que j'ai pu lire de Fabre, c'était avant tout un grand observateur. Mais c'était un grand homme de son époque. Pardon. Pour moi, je trouve que Fabre, par rapport à ce qu'il a fait de toute sa vie, c'est, on pourrait dire, un petit génie en fait, parce qu'il était bien en avance par rapport à beaucoup de personnes de maintenant, par rapport à tout ce qui est nature et observation. Et voilà, il a fait tellement de choses qu'on pourrait passer des heures et des heures à raconter sa vie. Donc même dans la maison, hein, de partout les insectes s'installent ici. On a donc ici une larve de papillon qui s'est posée ici, qui s'est nymphosée. Fabre war einfach ein Selbstdenker. Ist nie einer Mode erlegen und steht so schön zwischen Wissenschaft und großartiger Literatur. Das haben nur die wenigsten geschafft. Und ein sehr genauer Beobachter. Und da gibt es ja auch nicht sehr viele. Also als Lehrmeister fürs Schauen, fürs genaue Schauen.
Wenn ich hier zeichne, wird man ja auch als verrückt wahrscheinlich angesehen. Ja, wer geht in den Wald und zeichnet? Normalerweise fotografiert man oder man läuft wie ein Wahnsinniger durch den Wald, aber dieses Innehalten und genaue und ausdauernde Beobachten, das ist ja ganz weg aus unserer Zeit. Jetzt bin ich am Überlegen, wie ich einen Weg finden werde, wo man nicht nur die Insekten darstellt, sondern auch das Drumherum, die Umgebung der Insekten. Es kann schon sein, dass man in den Insekten dann ein bisschen Landschaft erkennt und in der Landschaft ein bisschen Insektenteile dann finden wird. Vielleicht werden es irgendwie so eine Art Suchbilder. Also ich arbeite nicht als Wissenschaftler, als Zeichner, sondern als einer, der vielleicht dem Leser etwas Zusätzliches bietet, damit seine Fantasie noch mehr angeregt wird, wenn er Fabre liest. Und also wenn das gelingt, dann ja, bin ich zufrieden. Ist es nicht eine Kinderei, mit höchster Genauigkeit das Tun und Treiben eines Insekts zu erforschen? Es bewegen uns doch zu viele andere, wichtigere Gedanken, als dass noch Zeit für solchen Zeitvertreib bliebe, fragt sich Jean-Henri Fabre einmal selbst. Doch bis zu seinem letzten Tag spricht er nur von Insekten. Fabre stirbt am 11. Oktober 1915. Mit der Insektenwelt beschreibt er das Göttliche auf Erden.